Hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Video Schwarz und Weiß kommende Schicksale Es wird das letzte Video sein von meiner offiziellen Schwarz und Weiß kommende Schicksale Reihe Weitere Booster in Zahlen 4 wird es in einem Special geben Diese hier sind aber die 4 letzten offiziellen Booster Was haben wir denn hier? Wir haben hier wieder alles Vertreter Rechiram, Sekrum, Regigigas und Mewtwo Und dann werde ich das wieder so sortieren wie in meinem letzten Video Regigigas, Sekrum, Rechiram und Mewtwo Und dann, wieder nach der Reihe öffnen In der Hoffnung, Nice Pull befindet sich in irgendeinem Booster Erolo, Costa Dura, Hippopotas, Maocie, Shinox, ein Knuddeluff als Reverse Rear Und als Reihe haben wir ein Chilabel Chilabel Vollholo Ein Akani Ein Warschuft Ein Zurokex Und den Online Coach Traffler Mautzi Elisiba Wegemag Wegemag Shinox Galatropo Als Reverse Nichtreher Und als Dreher haben wir ein Grecchita Hypotherus Raichu Pokémon Center Und den Online Code Nichts Gutes dabei Menno Noch 2 Booster hier in Zahlen Rechirambooster Fucano Shilux Gelatini Elisiba Dumping Young Costa Dura Reverse Nichtreher Und als Reher Ein Luxtra Luxtra Vollholo Wie geil ist das, bitte Das ist schon nice Das ist geil Luxtra Vollholo Das ist einer meiner Lieblings Pokémon Auch Shilux Dann Luxtra Schwerball Wishu Blanas Und den Online Code Oh mein Gott Letztes Booster Schweren Herzens Mach ich das Ganze mal anders Drehe ich das mal um Mach das hier mal so Online Code Lapras Farblose Energie Zerpeise Bin sie als Reher Schade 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 Dass wieder nichts Gutes dabei ist Levelball als Rebirth Nichtreher Verdammt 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 Sodamag Fühlrollen Litzker Sonniam Und Grillmark Hm Gerade Sehr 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 traurig Tja Ach was Dann äh Von Schwarz-Weiß Kommende Schicksale Ja dann wird es jetzt noch ein Special geben Und dann wollen wir doch mal schauen Was ich noch sonst So in meiner Überraschungskiste habe Bis dahin Ciao